Herzlich willkommen bei Natural Addicted. Ja, ich bin heute hier mit dem Manuel, mit dem Auto Pichle. Wir packen schon mal fleißig unsere Sachen. Ich glaube, ein bisschen was haben wir mit. Wenn euch interessiert, wie der Overnighter wird auf der Packraft Tour, dann bleibt dran. Kann ich mir schon vorstellen, dass sich die auszahlt. Ja, ist eh geil. Macht sicher Bock. Du hast schon was gefunden auch? Ich weiß nur. Die Boote sind bereit, wir haben alles einpackt. Jetzt werden wir uns nur noch die Westen anziehen. Der Manuel packt jetzt noch sein Auto ein. Insgesamt sind wir dann ca. 60 Kilometer unterwegs. 30 Kilometer hinunter, dann suchen wir uns einen Schlafplatz und morgen geht es dann weiter. Oh, bist du deppert. Ja, das ist nicht mehr so leicht wie letztes Mal. Ja. Jeder muss sein Boot selber treiben. Ja, ja. Nicht geschreckt, aber mir ist das ganze Wasser genau in den Ärmel rein. Bis hinten am Rücken. Geil. So muss das sein. Ehrlich. Ja, genau. Boah. Verkehrt zu fahren ist vielleicht nicht so der Kräfte. Verkehrt zum Wasserfall fahren ist vielleicht nicht so gescheit. Servus! Wow. Wow. Fuck, Alter. Oh. Geil, das war geil jetzt. Halbe Stunde haben wir noch, dann landen wir an unserem Schlafplatz. Ja, Überlebensmodus. Überlebensmodus, ja. Da ich ein bisschen Wasser mitgeschöpft habe. Naja. Vermutlich, ich glaube, das ist ziemlich bestätigt schon.
Jetzt sind wir eigentlich schon relativ lang unterwegs, 4 Stunden, und wir sind jetzt schon ca. 30 Kilometer flussabwärts gefahren. Jetzt sind wir auch schon am Weg zu unserem Schlafplatz. Der wird jetzt in der nächsten Viertelstunde auftauchen. Geht es endlich an Land, endlich mal wieder ein bisschen aufwärmen. Ja, läuft bei mir. Schau dir das mal an, bitte. Schau, wie da der Sumpf steht, oder? Ich kann es nicht einmal aufheben. Ich bin ein bisschen nass. Dezent aber nur. Dezent. Kannst auswinken wie ein Fetzen. Erst weißt du, was jetzt leibend ist? Was mir gerade erst jetzt auffällt? Was? Ich habe mein Boot so hingestellt. Das heißt, das Wasser rinnt jetzt nach vorn. Da sind meine Schuhe drin. Aber das fällt mir auch erst jetzt auf. Manuel und ich schon fleißig am Vorbereiten. Da hinten geht die Sonne schon unter. Fein der Fluss. Und da haben wir jetzt unser Camp aufgebaut. Backraft. Da haben wir die Tarps. Da habe ich meinen Biwaksack. Der Manuel war schon so nett und hat uns da die Petroleumlampe angezündet. Perfekt. Da haben wir noch seinen Schlafplatz, da haben wir unsere Feuerstelle und da haben wir noch gescheit Feuerholz, da hinten auch. Heute lassen wir es uns gut gehen. Ich habe noch Chili con Carne gekocht. Ja, jetzt kochen wir noch Chili con Carne. Genau. Das riecht doch so geil immer. Da kriegt man gleich einen Gust auf mehr, gell? Ja, dass wir mal ein bisschen Glut zusammenbringen. Ja, ja. Herrlich! Ja, sowas kannst, ne? Oh, wir haben Feuer gemacht. Ja. Einen Müllsackerl habe ich auch mit, dass man dann. Ah ja. Dass man dann alles. Ich glaube, wir müssen noch Feuer nachlegen. Holz nachlegen. Sonst ist das gleich rein. Nochmal kriegen wir es sicher nicht an. Mein Schuh brennt. Alter, das war
die Schuhe. Fuck. Jawohl, ich gehe jetzt genau auf der Kamera. Genau. Ja. Ich glaube, das ist nicht original, oder? Boah, das schaut. Soll das an, oder? Das ist ein Trocken. Ja, aber nur hinten, oder? Jetzt sind wir schon im Schlafsack eingekuschelt. Der Manuel liegt da hinten auch schon. Grüß euch. Gute Nacht. Es ist 11 Uhr. Jetzt geht's ab ins Bett. Wir sehen uns dann morgen wieder. Es wird sicher eine richtig warme, schöne, kuschelige Nacht, glaube ich. Nicht. Naja, dann bis morgen. Morgen. Guten Morgen. Der Manuel ist auch schon munter. Es hat -1 Grad. Bei uns ist alles komplett eingefroren. Bei ihm ist auch alles eisig. Alles glitzert. Komplett im Arsch. Ich will gar nicht aufstehen. Da. Man merkt, dass da oben schon irgendwie hell wird am Berg, aber hier unten ist irgendwie stockfinster. Der Manuel und ich haben jetzt wieder fleißig Feuerholz gesammelt und wir müssen uns ein bisschen aufwärmen. Es ist alles eingefroren. Und ist auch arschkalt. Und es ist auch arschkalt. Es ist ziemlich heftig. Ja, aber das ist irgendwie ein richtig leibendes Feeling, wenn alles eingefroren ist und man hat draußen geschlafen. Also ich bin mir nicht ganz sicher, aber ich weiß nicht, wie ich in dem Turm heute fahren soll. Titanic. Ja, wird sicher eine geile Geschichte. Manuel schaut auch nicht viel besser aus, glaube ich. Wieder ein geiler Tag, glaube ich. Aber die Umgebung ist schon fein. Mit dem Nebel, mit unserem Camp. Richtig geil. Lecker aus, oder? Wie nennen wir den Kaffee? Chili con Carne Kaffee. Und ich habe schon eine Idee, was ich mache, damit ich halbwegs trinken kann. Das wäre aber nur froh, dass man jetzt Kaffee hat. Wirklich. Ja. Schau, da habe ich eher einen Filter. Wie wenn ich es ausgemessen hätte. Dass man irgendwas gut rennt. Jetzt ist eine Sache gut gelaufen. Aber Erfolgserlebnis, jawohl. Aber schau, jetzt habe ich es nämlich warm dann später und falls ich es dann nicht ganz austrinke, kann ich mir später auf der Tour dann noch einen warmen Kaffee gönnen. So. Passt, jetzt haben wir es. Der Siegel schnell durch, weil er noch aufbindet. Ja.
tust du so einen Topf nicht hin. Na, da verbrennt er im Topf schon, bevor du so weit bist. Das ist wahr. Ja. Jetzt ist ein Chili. Lege das Brot ganz kurz übers Feuer. Richtig geil knusprig. So, sind fertig. Unsere Brote sind schon wieder fast bereit. Das Lager ist abgebaut. Das Feuer löschen wir jetzt gleich noch. Und dann geht es wieder raus auf den Fluss. 30 Kilometer, 4 bis 5 Stunden circa. Und dann sind wir wieder beim ersten Auto. Oh, Alter! Hä? Ich schon wieder das Gefühl. Jetzt schon? Manuel kocht sich jetzt geschmeidig einen Tee. Wir lassen uns ein bisschen trocknen und sonnen bei der Kälte. Und später geht es weiter. Wir sind jetzt gleich bei Liezen. Circa 20 Minuten noch oder eine halbe Stunde. Also circa um zwischen 5 und 6 Uhr müssten wir ankommen beim Auto. Hoffentlich noch bevor es dunkel wird, weil sonst haben wir ein Problem. Dem Manuel seine Taschenlampe ist hin, seine Kopflampe ist leer und meine Kopflampe ist, ja, wird nicht so wirklich leuchten. Wie da sind. Die weinen. Die wollen weinen. Ja, wahrscheinlich weinen sie, weil sie wissen, dass wir heute in der Nacht erst ankommen. Das ist ein Mitleidsrehren. Ja. Außerdem machen die mein Packraft dreckig, ich glaube ich spinne. Circa einer Stunde geht die Sonne unter und wir müssen noch circa 2 Stunden in die Richtung. Also wird sicher richtig leibend. Ich bin schwer optimistisch, aber das wird sich nicht mehr ausgehen. Manuel ist durchgehend am Karten schauen, aber ich glaube, das wird nichts mehr bringen. Also wir werden wahrscheinlich im Dunkeln jetzt ankommen. Manuel, wie schaut's aus? Wie geht's da? Ja. Wir haben es geschafft, aber K.O. sind wir. Ein bisschen, ja. Da vorne ist die Brücken. Gerade noch geschafft, bevor es Winterbahn ist, ne? Ja. Gerade noch. Aber sieht man das auf der Aufnahme überhaupt nicht? Ja, aber es schaut schon richtig dunkel aus. Also da vorne ist die Brücke. Wir sind gerudert wie die Gestörten jetzt.
Vor allem mit fleißig Gegenwind, das war ja überhaupt das Leibendste. Noch kurz vorm Ziel, ordentlich Gegenwind auch noch. Und untergegangen war ich auch noch fast. Untergangen war der Manuel auch, ja. Wenn wir kein Notding eingeleitet hätten. Der Backraft hat sich schon fast verabschiedet. Geil, ja. Wir haben überlebt. Aber gerade so, hey, wirklich, gerade so. Jetzt haben wir endlich ausbottet, mitten am Sparparkplatz. Und? Wie geht's da? Fit, oder? Man lebt. Kommen wir nochmal. Ja. Genau. Ja, also wir packen jetzt noch unser Zeug zusammen. Wir sind eigentlich ziemlich am Arsch. Ich würde sagen, wir beenden das Video jetzt einmal, Ja. weil das war jetzt genug für heute. Ja, ich glaube, da haben wir genug Material. Ja. War eine geile Tour. Der Outdoor-Pichel lasst auf jeden Fall Liebe da. Jawohl. Und ja, wir sehen uns. Ich wünsche euch bis dahin alles Gute. Wenn euch das Video taugt hat, Daumen hoch, abonniert den Kanal. Wir sehen uns. Stay addicted. Bis zum nächsten Mal. Ciao.